Frau Geldenes zu einem neuen Video von uns. In diesem Video fahren wir entlang der Mittelmeerküste, wo wir viele Städte, wunderschöne Städte besuchen. Wir fangen an mit Kalikoi, wo wir auch eine Wanderung auf eine Burg machen. Dann fahren wir Richtung Kasch oder nach Kasch. Von Kasch machen wir einen Ausflug zu einer griechischen Insel gegenüber von Kasch. Dann fahren wir weiter nach Marmaris und wer vielleicht die Türkei kennt, weiß, dass Marmaris ist eine sehr, sehr lebendige Stadt. Von Marmaris fahren wir auf die Halbinsel Datça und dort besuchen wir eine antike Siedlung an der Spitze der Halbinsel. Danach fahren wir die Küste hoch und besuchen die Stadt Gölcük. Und dort bekommen wir auch Besuch in dieser Stadt von Wildschweinen. Danach fahren wir nach Kuşadası, wo wir uns mit Freunden treffen und viele interessante und wunderschöne Ausflüge gemeinsam unternehmen. Viel Spaß dabei! Nach Rolas in der vergangenen Episode gezeigten Zahn-OP fuhren wir nun zu einem sehr einsamen und schönen Stellplatz bei der Simena-Burg bzw. dem Ort Kalikoi. I'm always gonna lift you up. I'm always gonna fill your cup. I'm always gonna be there for you. Wir machen jetzt eine Wanderung bis zur Burg da oben. I'll always make time for you. Always, always, always for you. I'll always make you laugh. I'll always check your math. I'll always look out for you. Als wir angefangen haben mit der Wanderung von unten, Jens hat gemeint, wir brauchen 5 Minuten. Dann habe ich gesagt, das geht nur, wenn ein Lift gibt, der natürlich Lichtgeschwindigkeit hat. Und tatsächlich gibt es einen Lift. Aber selbst hier braucht man wahrscheinlich 20 Minuten. I'm always gonna take Ich sehe Rodi. I'm always gonna keep it real with you. Das Betreten dieses Grundstücks scheint wirklich unerwünscht zu sein. Ich habe jetzt ein bisschen gehandelt mit dem netten jungen Mann an der Kasse, weil Jens hat wieder erwähnt, das Thema, warum Ausländer mehr, also weiß ich nicht, dreifach so viel zahlen und Türken teilweise gar nichts. Und weil er so nett war, der junge Mann, und ich noch, was in meinem Blut geblieben ist, mit Handeln, dann mussten wir nur ein Ticket zahlen für 2 Personen. Ich habe nur gedacht, vielleicht hat er Mitleid mit mir gehabt wegen meiner dicken Backe. Take care of you. I'll always be your biggest fan. I'll always lend you a hand. I'll always show up for you. Always, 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 in every way. Ja, wir waren jetzt auf der Burg von Simena. Der Ort, der dazu besteht, heißt Kalikoi. Und
Die Gegend hier ist bewohnt seit dem 4. Jahrhundert vor Christi Geburt. Unten der Hafen ist ein natürlicher alter Hafen. Die Stadt war eine lykische Stadt. Und ganz auf der anderen Seite des Meeres findet sich die versunkene Stadt wieder. Die ist unter Wasser. Und da kann man mit dem Boot vorbeifahren. Das haben wir vor 2 Jahren gemacht. Du erinnerst dich? Ich erinnere mich leider sehr, weil ich habe von Haus aus, wie heißt das, Seasickness? Ja, Seekrankheit. Genau. Und das hat sich sehr, sehr stark Ausgewirkt damals. Das war leider sehr, sehr unschön. Aber wir sind dort vorbeigefahren, wir sind dort geschwommen, zusammen mit Özlem und Ersan und sind jetzt wiedergekommen, um uns das nochmal anzuschauen. Ja, und diesmal ohne Seasickness. Auch damals konnte ich nicht zu der Burg wandern oder hochgehen. Das war keine schöne Erinnerung. Aber jetzt freue ich mich sehr. Aber immer muss was mit mir sein. Heute der Zahn. Also irgendwie. Murphy's Law mag mich nicht. Immer gegen mich. Always, always, always more. Always means all the day. Ja, Papa. Was sagst du das? How are you? I'm okay. I just have a little bit pain. Oh. One. It's alright. Comes in and you're too tired. I can swim. Am Nachmittag fuhren wir dann weiter bis nach Kasch. Blick aus dem Rückfenster heute Abend hier in Kasch. Der Blick ist auf eine griechische Insel. So, guten Morgen. Guten Morgen. Also bitte, wenn das kein Beweis ist. You came all the way from China with the camper. How long did it take you? How long? How many? 那个20 days. 20 days OK. only. Wow. 我们来了好长，好难。 How long? Like how many? Yeah, the time. Yes. Okay. 一句都听不懂，我们就边听边猜。 Und der macht auch Fotos. 开车就行了。哎，OK。哎单独拍一个。 ，very good， Wow, thank you. Oh, very good，哎， thank you. 嗯， 20 days. OK。你看是哪里的？ ，good， Yeah. good。 Die Inseln in der Ägäis sind im Wesentlichen Griechenland zugehörig, auch wenn sie nahe dem türkischen Festland liegen. Historisch sind sie bereits griechisch besiedelt. Letztendlich haben der Zusammenbruch des Osmanischen Reiches und internationale Verträge wie der Vertrag von Lausanne von 1923 dazu geführt, dass auch festlandsnahe Inseln Griechenland zugeschrieben wurden.
close to violet on a Sunday. Nearly made it into bloom, but I know, oh, the ordinary Monday turning back to blue. Long for what's to come, keep forgetting how to make it known before it's already gone. Wir sind hier auf der kleinen Insel Castellorizzo. Die ist ungefähr 2,5 Kilometer vom türkischen Kaş entfernt. Wir sind heute Morgen mit dem Schiff hierher gefahren und werden heute Nachmittag wieder zurück nach Kaş fahren. Es ist eine totale Abwechslung hier, ein wunderschöner kleiner Ort, den wir hier unten sehen. Es ist einfach schön hier. Das Wetter passt, es ist nicht zu heiß. Und Ola musste nicht mit ihrer Seekrankheit kämpfen. Das ging heute ohne Probleme. Gut, es war nur eine Überfahrt von ca. 20 Minuten. Wie gesagt, es sind nur 2,5 Kilometer vom Festland, vom türkischen Festland. Wir fuhren ungefähr 40 Kilometer weiter nach Westen zu einem einsamen Stellplatz mitten in der Natur mit einem tollen Blick auf das Meer. To come, keep forgetting how to make it known before it's already gone. Looking back as soon as how you know. Did the moment even make it past the room? Von diesem wunderbaren und einsamen Stellplatz mitten in der Natur fahren wir nun ca. 220 Kilometer weiter bis zur lebhaften kleinen Stadt Marmaris. Nicht weit von unserem Stellplatz der letzten beiden Tage machen wir noch eine kleine Pause und füllen auch unseren Wassertank auf. Super klares Wasser hier. Direkt aus dem Berg. Ich glaube, hier haben wir nichts zu suchen. Oh Mann. Wie sind wir überhaupt hier gekommen? Hier muss irgendwo Johnny Depp rauskommen. In Fethiye gönnen wir uns noch eine lokale Spezialität und ein Fruchtgetränk. Ihr seht, ich habe 2 mit Messer. Ziemlich erstaunt war ich, als ich erfuhr, dass die Städte Fürth in Bayern bzw. Franken und Marmaris Partnerstädte sind. Viele Ähnlichkeiten sehe ich nicht.
Am nächsten Nachmittag fahren wir ungefähr 80 Kilometer weiter bis zur Halbinsel Dacia. Wir suchen uns einen ruhigen Stellplatz unter Olivenbäumen, der ungefähr 5 Kilometer südlich von dem Ort Dacia liegt. Oh, schau, wer kommt. Wer hat Vorfahrt? Oh, oh. Ich hoffe nicht. Nein. Oh. Vorsicht, Vorsicht, Vorsicht. Soll ich spielen? Das Ziel befindet sich auf der rechten Seite. Ist was Leckeres zu essen? Wie hast du es genannt? Also ich habe das Spaghetti Tofonese genannt, weil ich will nicht verantworten für irgendwelche Beleidigungen für die italienischen Omas. Ich kann nicht sagen Spaghetti Bolognese, weil da kein Hackfleisch drin ist, sondern Tofu. Und deswegen Tofonese. Aber ich habe das noch nie gehört. Vielleicht ist das mal eine Erfindung. Ich meine die Benennung. Einen guten Appetit. Schmeckt wirklich. Also ich vermisse kein Hackfleisch jetzt da drin. Also gerade ist Erdbeerzeit in der Türkei. Das ist sehr, sehr schön. Und deswegen gibt es heute Kuchen mit Erdbeerquark. Die Erdbeeren werden gekauft, puriert und ein Erdbeerquark daraus gemacht. Und gemahlene Pistazien aus Gaziantep. Ist auch Gaziantep ist berühmt für Pistazien. Es ist überall dort Geschäfte, wo man Pistazien kaufen kann, aber auch jetzt überhaupt in der Türkei, da steht, wenn man so Pistazienpackungen kauft, da steht überall Antep-Pistazien. Nachdem wir gestern Abend durch die durchaus reizvolle und lebhafte Stadt Marmaris gelaufen sind, haben wir dann dort auch übernachtet auf einem Parkplatz. Ein ganz normaler Parkplatz war das, an einem Hotel, der in der Nacht dann auch ruhig wurde. Am Abend war es schon ein bisschen laut, da gab es Karaoke in Bars, die nicht weit von uns lagen. Aber wie gesagt, später wurde es dann ruhig und wir konnten gut schlafen. Heute sind wir dann nach Dacia, der Halbinsel, die in der Nähe von Marmaris liegt, gefahren und haben hier einen wieder etwas ruhigeren Stellplatz. Wir stehen unter Olivenbäumen und haben heute ja hier draußen gegessen. Es war am Anfang des Tages nicht ganz so schön. Es hat sogar leicht geregnet, aber es sind angenehme 20 Grad, auch jetzt noch am Abend. Und wir werden uns jetzt einen gemütlichen Abend in Rodi machen. Ja, heute ist Wochenende und Rola backt ein Brot für ein gemütliches Brunch, das wir heute etwas später haben. Denn wir haben lange geschlafen und genießen den ruhigen Morgen hier in der Natur zwischen Olivenbäumen. 4 nach 12 ist es. Wir schauen erstmal auf die A92 München Richtung Bengau. Nach diesem gemütlichen Brunch fahren wir ca. 40 Kilometer zur antiken Stadt Knidos, die am Ende der Halbinsel liegt. Diese schauen wir uns an und fahren dann wieder zurück nach Dacia, diesmal direkt in die Stadt zu einem Stellplatz, der am Wasser liegt.
Knidos liegt am äußersten Zipfel der Dacia-Halbinsel, eine Stadt zwischen zwei Meeren, berühmt für ihre Wissenschaftler und ihren Hafen. Bis heute wirken die Terrassen, Tempel und das Doppeltheater wie ein offenes Lehrbuch hellenistischer Stadtplanung am Rande der Ägäis. Der schaut so gelangweilt aus, oder? Irgendwie sauer. Just indifferent. I don't care about all of you. Glücklich wird er nicht sein, Nein, ich weil er weiß. wird hier wahrscheinlich gefangen und gegessen. Oh Mann. So, der nette Herr hat vor uns geparkt. Also hinten ist das Meer, vorne ist das Auto. Aber der ist jetzt gerade gekommen vom Schwimmen und hat Jens gebeten, dass er das Auto fährt, weil er so nass ist. Ich hoffe, Jens kann noch normale Autos fahren. Ah, er kann. Okay, or? Yes, should be okay. Yes. Von Dacia fahren wir am Nachmittag ca. 200 Kilometer bis nach Gölük, eine sehr schöne kleine Stadt 40 Kilometer nördlich des Saint-Tropez der Türkei, Bodrum, das wir uns nicht gönnen. Diese Aufnahme machten wir aus dem Fenster von Rodi. Ich muss zugeben, wir haben uns nicht getraut, hinauszugehen. Und wir dachten, das mit den Wildschweinen in der vergangenen Nacht sei etwas Besonderes gewesen. Heute kam wieder eines vorbei am helllichten Tag. Und jetzt trinken wir eine Tasse Kaffee, bevor wir weiterfahren. Am Nachmittag fahren wir ca. 120 Kilometer bis nach Güzelkamli,
wo wir einen Stellplatz mitten in der Natur am Rande der Stadt finden. Wir machen einen Spaziergang zu einem kleinen ionischen Theater. Güzel-Kamli war als ionische Stadt unter dem Namen Panionium bekannt. 12 ionische Städte hatten sich 700 v. Chr. zum Ionischen Bund zusammengeschlossen und die Delegierten trafen sich oft hier in Panionium. Interessant ist auch, dass Güzel-Kamli bis 1922 eine vollkommen griechische Stadt war, deren Bevölkerung im Griechisch-Türkischen Krieg auf die Insel Samos geflohen war und 2 Jahre später die leere Stadt im Zuge des nach dem Kriege vereinbarten Bevölkerungsaustausches mit Türken, die ursprünglich im heutigen Griechenland lebten, wieder bevölkert wurde. So heiß, Das ist jetzt heute Homemade Lemonade, das ich immer für 6 € trinke. Heute für 1 €. Einen guten. Auch Feta. Ja. Sehr weich. Also nicht so wie normal Feta, aber schmeckt schon ein bisschen wie Feta. Ist noch voller Sand hier. Hier drin. In der Nacht stoßen dann Gülsan und Florian, Freunde aus Erding, am Stellplatz zu uns. Wir werden die nächsten 2 Tage zusammen verbringen. Kuşadasi ist ein geschäftiger Ferienort an der türkischen Ägäis, geprägt von seinem langen Stadtstrand, dem Hafen und der vorgelagerten Taubeninsel. Zwischen Promenade, Bazar und Marina mischt sich sommerliche Leichtigkeit mit dem typischen Trubel eines Küstenortes. So, heute ist Vatertag und was macht der Jens? Okay, tamam abi. Und? Alles gut? Olur abi, olur. Şimdi ayarlarım abi. Dann viel Spaß noch. Okay. Tamam. In der Türkei ist es üblich, dass die Angehörigen einer Verstorbenen traditionelles Süßgebäck an alle ausgeben. Und hier sind wir einfach zufällig vorbei gelaufen.
wir das Ganze aufgeben. Am nächsten Tag fahren wir gemeinsam mit unseren Freunden Gülsen und Florian 50 Kilometer weiter bis zu einem neuen Stellplatz bei dem Dorf Şirince. Angefasst hast, mach nicht. Wirklich? Ja. Aber ich will ihn küssen. Aber sie möchte öpmek istiyormuş. Yok. Ya. Abla yapar. Şirince war im 19. Jahrhundert noch ein griechisches Weinbauerndorf, dessen Architektur mit ihren zweistöckigen Steinhäusern bis heute den ägäischen Stil bewahrt. Nach dem Bevölkerungsaustausch von 1923 blieb die Siedlungsstruktur weitgehend erhalten. Evet. Organik. Evet. Sağ ol, iyiyim ben. Sağ olun. Sprachlich hoch ist Feigen kaufen kann. İkiden olmuş mudur abi? Sind keine Feigen. Olmaz. Olmaz, hemen değil. Biraz anca daha yiyelim. Günlerlik daha. Tamam. Noch ist keine Saison. Sağ olun. Bir dakika geldiğinizde. Inşallah. Salat, Jens, das ist Gold wert. Du nimmst es auf, du weißt nicht, wie precious das ist. Sie hat gesagt, mit frisch gepflückt, dann immer sehr klein. Willst du eine? Schenk dir eine. Ich hab nichts. Gerne. Okay. Wenn du glücklich bist, dann zu schenken. Am nächsten Vormittag besuchen wir das mathematische Dorf bei Şirince. Es ist ein abgelegener Campus, auf dem sich Forschende, Studierende und Interessierte zu Workshops und Sommerprogrammen rund um die Mathematik und Wissenschaft zurückziehen. Schade. Reif sind, meinst du? Ja. Ja, warum? Aber da sind wir nicht mehr da. Kommen wir wieder zurück, bitte Jens? Lassen, dann ist das leichter. Das sind Kichererbsen, Joghurt und Tahinsoße. Okay. Und dann habe ich ein bisschen arabisches Brot gebraten und oben drauf. Und das ist Fohlen. Das ist Fohl, das ist Fava-Bohnen. Bye bye.